Justin Leone bei Born to be Wine, Top-Sommelier, Musiker, Künstler, Gesamtkunstwerk. Er vergleicht gerne Wein mit Musik, weiß welcher Song zu Riesling passt und warum Burgunder eine eigene Playlist braucht. Sein Motto ist Just Wine, No Bullshit. Und was das bedeutet, erklärt er uns im Podcast. Sein Reisegepäck, spannende Weine aus der ganzen Welt. Bei uns in der Sendung kitzelt er die Sinne mit einer Blindverkostung. Mal schauen, was Philipp später so erschmeckt. Doch erstmal greift der Sommelier zu den richtigen Tools, um die Flaschen durch den Kork zu melken. Es macht Spaß, dem sympathischen Sommelier bei der Arbeit zuzusehen und zuzuhören. Er schwärmt von großen Weinen, spricht über schlechte Gäste, guten Geschmack und die großartige Welt des Weins. Danke Justin und schön, dass du dabei bist bei Born to be Wine.